Er sagt, ich brauche Sonne, um glücklich zu sein, dann wünsche dir alles von mir. Wenn der weiße Flieder wieder blüht, sing ich dir mein schönstes Liebeslied. Immer, immer wieder knie ich vor der Nieder, trink mir den Duft von weißem Flieder. Wenn der weiße Flieder wieder blüht, küsst sich deine roten Lippen müht. Wie im Land der Märchen werden wir ein Pärchen. Was glaubst du, wen du geheiratet hast? Ich bin ein Künstler. Ich brauche meine Freiheit. Und wenn es mir passt, sing ich ein Lied für wen ich will, ohne meine Frau zu fragen. Bill Perry ist mein Vater. Ist das auch wirklich wahr? Zwei Herzen wie unsere, die singen eine gleiche Melodie und sie schwingen und klingen in der schönsten Harmonie. Zwei Herzen wie unsere, die haben kein Geheimnis mehr für sich, denn sie schlagen und sagen, ich für dich und du für mich. Gott sei Dank, dass Sie wieder da sind. Sie haben mir entsetzlich gefehlt. Wirklich? Ich habe erst jetzt gemerkt, wie sehr ich Sie brauche. Wozu? Damit ich Sie erinnere, Ihre Milch zu trinken? Aber nein, nicht deswegen. Überhaupt. Ich brauche Ihre Gegenwart. Ich brauche Sie. Über solche Sachen möchte ich mich nicht mit so einem dummen kleinen Mädchen unterhalten. Aber bitte, Herr Perry. Sie verstehen ja alles ganz falsch. Ich möchte doch nur verhindern, dass Sie die Dame unglücklich machen. Das kannst du beurteilen, ja? Du Naseweiß. Das kann ich. Jawohl. Du, ich habe aber noch eine Freudenbotschaft. Mami hat die ganze Nacht geweint. Geweint? Na ja, ist doch verständlich, nicht, wo dein Vater abfährt. Ach, Onkel Peter. Heute hast du aber eine lange Leitung, hm? Wenn der weiße Flieder wieder blüht.